Einfach nur ein Scheissdreck, ihr wart Pussys. Hallo miteinander, ist der Vega. Wir spielen heute mit allen möglichen Leuten zusammen Rocket League. Und zwar sind da der Roka, Grüezi. Der Didi, Fuck you, jetzt muss ich schnell too! bei den anderen schauen, der Anulo sicher mal. Und Hallo. irgendwie Der noch der Spanky Satz und der Schrotti. noch. Genau. Ja, grüezi miteinander. Hoi. Hallo. Hast du geschaut, wie Genau, anständig die spielen sind? jetzt 3 gegen 3. Wir spielen jetzt 3 gegen 3 und zwar hat uns der Anulo, du hast uns herausgefordert, oder? Jo. So mehr oder weniger. Und jetzt müssen wir mal schauen, wer stärker ist, GTG Aber oder wir Anulo. spielen mit einem Ersatzspieler. Ja, das sagt Ja. ja, sagen Muss wir jetzt betont einfach. werden. Die Gruppe ist zu. Aha, warte jetzt. Jetzt komme ich nach. Privatmatch. Aha. So läuft das. Wir gehen blau, ihr orange. Überschnurrt. Können wir machen. Nehmen wir für das Stadion. Also orange, Da. orange. Ja? Kein Bots, kein Bots und EU-Server. Unbedingt EU-Server. Ja, wäre noch wichtig. Und nimmt die Ist gut, ist geile gut. Arena da, die Was, kein richtig EU, modern. oder? No, doch, EU unbedingt. Was ist die Ich habe geile jetzt Arena? America. Ja, und etwa nicht so davon. Weiss nicht, wer ich hab. Ich nehme jetzt auch eine. Ah, okay, scheiße. Ja. Ja, die geil halt. Ja, ist egal, ist egal. Ja, echt Kann die immer noch geile halt. wechseln. Ja. Immer das gleiche Ding zum Fahren. Solange es nicht dunkel ist. Die Map ist überall gleich groß. Aber Also, rot. Ja, Blau, hä? dann. Nein, in Rot. dem Fall Also wir. okay, sind wir blau. Ja. Easy, easy. Blau, okay. Sind wir alle bereit? Also, ist rot. Nein, ich bin nicht gespannt. Voll drauf. Ja, dann Gang. bist du links, kannst du gehen, Didi. Haben wir Nein. Ich halte mich ein bisschen zurück. Okay. Okay, ich gang voll YOLO halt. Hä. Gut. Vega! Was passiert? Schön Schön gemacht, getroffen, Anna. aber er hat keine Power gegeben. Komm schon, Oh, der kommt! der kommt. Oh. Ist die. Becky. Ja, sie haben sich selber versaut. Ja, schon. Ja, gut, der ist noch warm. Die ist nicht lagen. Ist überall Leute stärker. Los, Rocca, Mitte! He's coming! Und Nein, nein! Hallo. Yes. Ah, ich hab noch wollen mucken. Hey, komm, musst du schauen. Wir sind zu dritt, Mann. Du siehst an. Ja, so muss es sein. Drüber gesädert. So, jetzt ist besser. Ja, ich würde Ich sagen, Vega, gehst du her? Danke. Ja. Nice. Was haben wir gesetzt? 100 Stutz? Sagt der Sam Schluss für uns gesagt. Nice. Achtung, der Schrotti macht nur Seich. Ah, deswegen ist es Oh, ein mit. Satz. Oh, zu hoch, zu hoch. Wo ist er? Überhaupt. Nein, der. Fuck. Ei, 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 das sei ich machen. Ist übrigens die richtige Map, die ist voll geil. Ich gar nicht geglaubt. Achtung. Nein! Nein, der Henne läuft nur noch weg. Achtung. Shit. Becky, nice, nice, nice. Jetzt hau drauf. Nein! Kack, ich bin leer. Nice, Rocco. Ich bin leer. Leer, leer! Ja. Kein Sprit mehr. Ich hab Bier mehr im Tank. Ich bin leer. Verbraucht. So jung und schon so verbraucht. Nein! Nein! Oh! Wow, ich gehe, fahre daneben. Hallo, hat die gezahlt, dass du alles daneben haust? 3 Franken 50. Nice. Oh, Nulu, was fühlst du jetzt hure cool, hä? Mhm. Ja, komm, ey. Danke. Ich gehe auszusammeln. Nein! Ah, der Didi kommt. Nein. Komm, Rocco, den hast du. Komm schon. Ja, easy peasy. Ah. Ja, easy peasy. Oh shit. Keiner ist im Goal. Oh, shit. Ah, okay. Nein, dann bleib ich noch. Nein, ich hab geschissen, nein. Mitte! Nice. Mitte ist Come Mitte. on. Weg. Nice, nein, trifft den Ball jetzt nicht. Falsch, der falsch. Oder nicht? Komm schon. Gib ne. Nein, zu hoch. Passt, passt, passt. Uff. Hey. Vega, bleibst Ich bleib sonst gleich, ja. du? In der Mitte. Ups! Ja, mach parat. Nein, nein, nein. Ja! Mach parat, mach parat! Ja, wenn du nicht fahrst. Komm. Rotteli. Nein. Oh, Die schlecht. hätten. Fuck life! Oh. Nein! Nice, Roka. Warte, mach einen Sniper. Ah. Nein, das ist nicht Sniper da. Nein! Ey! Ich lenke ihn ab, komm, ich lenke ihn ab. Nein, Schrotti, du kleine miese Ratte. Schlitz deine Rosetten auf. Das ist ein Saramu-Ersatz. No, oh. Yes, baby, yes! Ah! Ich hasse dich! Ah, ich hätte ihn nicht sollen killen. Ja, jetzt bin ich wieder gespannt. Wo ist er? Glaube ich ja nicht. Ganz Schuss. Komm, Vega, Ja. Vega. Nice. Die Uff. Die hat gar keine Chance. So, Weicheier! What the fuck ist jetzt passiert? Nein! Nein! Komm wieder zurück. Nein! Rein! Rein! Ja, komm! Mach! Nein! Nimm! Nein! Ich muss wieder hinten, ich gehe wieder hinten. Ah! Bitches! Ja, sie schieben das weg, oder? Schau, voll Ja. daneben bin ich gefahren. Wow. Good job, Nice. good job. Passt. Ich gehe. Easy go, Ja. Easy life. Ah, du wärst auch gegangen. Parat machen? Wieder mit. Ja, ich bin im Aufnehmen, da kannst du nicht hinbleiben. Ja, stimmt. Oh! Es ist schon hinterher. Ich gehe schon hinterher weg. Okay. Boah. Ey, nein, wenn ich mich wegfinde. Nein, ich mach Seich. Ich mach noch mehr Seich. Los, Rocca, voll heim. Wir haben nur 30 Sekunden, jetzt können wir Vollgas geben. Komm schon! Nein! Nein, sie haben angefangen, los! Yes. Komm, 10 Sekunden, es gibt noch einen. Schön können wir den Ball vorlegen. Guck mal. Oh, Uhr geschnitten. Das ist schön. Genau, Das ist passt. wirklich schön. Machen wir noch gerade anschliessend Rematch, dass wir orange sind und ihr blau, oder? Ja. Können wir auch. Okay. Ah ja, easy, gang abführen. Wow! Komm, der ist schon rein. Schau jetzt das Goal an. Goal 3000! Rein damit! Nein! Ja, der erste hat verloren. Hure knapp. X. Echt, alle bereit? Und wir gehen jetzt orange. Ja, wird das so Ja. gemüllt? Mega blau, ja. Okay. Wie viel zu sehr Volk ein bisschen klein. Alright. Ich bin recht orange. Orange. Müssen wir noch wechseln? Hey, ich bin 10. Warte. Jetzt vorderst stimmt es Ich bleibe hinten. Didi? Ja. Trotti geht. Aha. Virgin Style. Nein. Oh, Oh, nur. Geh linke Seite, Didi. Einfach kein Boost. Wo ist er? Ich habe noch Parade geklaut, Becky, Komm sorry. schon! Ja, voll. Wir sind ja orange, ja. Weg! Ah. Hey! Komm schon! Nein! Ich habe technische Probleme. Ja, es geht, oder? Nein! Komm schon! Nein, Ja! ich muss noch dran kommen. Gibt's nicht. Nein! Rein mit, Jungs. Schön. Schön. Oh, sorry. Jetzt knapp. Ja. Oh. Fick dich, Anulu! So geil. Ja, die habe ich gefischt. Es leidet der Farbe eigentlich. Jetzt! Nein. Schön, Didi. Nein. Merci, Spanky, für den Boost. Nein! Nice! Ich werde da nicht mehr machen. Schön gewesen. Aber der, wie ist der rein, Mann? So einer geht, der kommt doch wieder zurück. Aber du ist. Ah, nein, Aha. er ist ein bisschen links dran. Ja, Ich meine, schön. er ist gerade auf der Post. Ja, jetzt So kennt besser. er ihn. Ich geh, geh. Ah, behindert. Ich gehe. Ja! Like a virgin. Nein, ich bin leer. Shit. Das ist da so. Ich hab den Null weggekickt. Ah. Oh, leckt. Weg! Nein. Nein! Ich bin zu schnell gewesen. Ah, nö, schon wieder. Ja, Parade geklaut, schon wieder. Nein! Jetzt komm, komm, komm. Oh, nice, Rocco. Er hat mich vergessen. Oh. Ja, hab ich. Nein, die. Du sagst verdammt viel. Yes, ich hab ihn voll nicht gesehen, du sagst nichts. Ja. Ich weiss. Durch beide einfach durchgeschossen. Oh, nice. Okay. Oh, und Goal. Dann bleibt gerade die Nein! Ah, das ist nicht das. Skills. Nein! Von Mitte. Oh, ich hab keinen Boost. Ah, shit. Mit Hose. Oh. Shit. Der hast. Wir glauben an dich. Banky! Ah, wär dran gewesen, wenn ich geholt Der wäre jetzt nur der cool gewesen. Warten Sie hinten. Komm schon! Spanky! Nein! Oh! Was für ein Save. Alter! Da, Raus, raus. Der ist so schön gewesen. So. Jungs, Jungs, Schrott 1 war voll drin. Ah, jemand hat Nein! geklappt. Boah, der wäre hure cool gewesen. Schön gesaved, Schlecht gewesen, schlecht gewesen. Ich bin im Goal, ich bin im Goal. Okay. I take it. Ja! Ja! Nein! Ja, merci! Also bleibst du im Nein! Nein! Schrotti, du bist scheiße. Mann, das. Oh nein! Wow. Kann jemand holen oder soll ich? Ah, okay. Ja, wir sind beide vor, mehr oder weniger. Come on, come on. Heidi. Da. Oh, shit. Der ist Genau. Gut. Wir kämpfen mehr unter uns. Na, hure Crash. Ja, wirklich, look. Look, wenn er vorne durchkommt. Ja. Das gibt's doch nicht. Ich geh. Genau. Ich mach Nachschuss, wenn er bitte nicht. Ah, shit. Ich wollte sagen, der Sound, aber der ist gut gewesen. Wieso ist jemand hier? Hey, what the fuck? Ah, okay. Wir sind abgesprochen. Ja, ist jetzt ein Bild. Ich bin. Nein! Na. Oh, schade. One minute. Minute. Spanky! Ah, Mann. Digga! Nein. Ja, fast. Nein! Ja, nice! Niemand ist im Goal. Wow. Oh, Spanky! Banky! Ja, Gut, gut, Mann. Sehr schön. Weiter so. Backflip! Nein! Fuck you, Style. Oh! LOL! Komm schon! Nein! das safe! Bicycle Say. Okay, Lili. Fast. Oh! Rein mit dem Mann. Nein, ich hab Boost mehr gehabt. Hey! Nicht extra gewesen. Ja. Oh. Los, Digga. Ah, mega schön. Ja, egal. Free Win! Ah, habe noch ein bisschen die Luft gejagt. Okay. Gibt's noch einen? Komm. Oh, Red Rod. Ja, einen machen wir noch. Also. Ja. Wieder wechseln, wir blau. Hä? Ja, ist gut. Also willst du jetzt drei Runden für eine Folge? Ja. Ja, das passt schon. Dann machen wir wieder blau. Ihr gönnt Ja, euch. Ja, here we go. ja, nicht Turbo ziehen. Vega? Hä? Du bist der bin ich Einzige in der guten Pose. Ja, mir hat's irgendwie Becky. keine Ahnung gefahren. Ich bin bei Go einfach Becky. gefahren. Hey! Ja. Ich bin für. Ja, ich bin hinten dran. Wir beide gehen. Nein. Ich schwöre, ich fresse Pause. Ja, das wäre so nicht. Schau dir das an. Eine Runde. Das ist doch parat. Die Parade hier, zack. Nein, ist fertig. Oh, der Krot ist fast dran gewesen. Ja. Ich bleibe Ich muss. hinten. Geh. Alter, ist die Tribüne gross. Wie der Ball jetzt geflogen. Danke. Nice. Mein Boost. Gefällt mir erst. Du musst mal schauen, die Goalseite ist riesig. Krass, ja. Ja, ich kann nur. Pass auf. Alles gut, alles gut. Didi, es läuft nicht. Ich hole Boost. Oh. Nice. Nein! Ja! Stark. Nur brüllen dort. Oh mein Gott. Scheiße. Das haben wir gar nicht positionieren. Nein, falsch Knopf drücken. Nein! Oh shit. Ja, also mein Oh. Oh nein. Schön. Hey, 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 hey. Fick dich, Rotti. Komm, Didi! Oh nice. Oh, da hab ich ja müssen von den Himmel pflücken. Ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Ist gut. Ah, sorry. Nicht reagiert. Keine Lust. Passiert. LOL. Spanky. Oh, shit, Rein shit, mit der shit, shit. Mann. Shit, shit, shit. Nein, ihr Vater an. Er ist schon warm. Panik bekommen. Come on. Da hole ich. Ah ja, müssen. Ist Schlecht, geblieben. schlecht, schlecht für mich. Wir hatten ein bisschen Probleme vor dem Tor. Ja. Aua. Zieh's durch, zieh's durch. Ich bin mit. Ja, zieh's durch, ich bin am Goal. Ja, ich bin zu schnell gewesen. Ich hab total Nein! Gut, Henne. Verdammt, der noch Kann ich nicht wählen. Das ist verdammt gut im Goal. Diese müssen jetzt langsam singen. Wir haben Goal! Wir haben den Goal. Ich will ja nicht so ein bisschen checken. Ja, da können wir doch Goal sagen. Das ist ein guter Goal, aber sonst nicht. Aha. Die haben jemand. Schön. Oi, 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 Der geht in die oi, Hose, der geht in die Hose. Schau jetzt den Goal vom Rock an. Hey! Ein Multi-Crash. Wunderschönes Goal gewesen. Das ist ein Bluff, Simon. Und ich krieg Ja, nicht dann alles kommt über. der Didi rein, dann der Rest vom Gegnerteam und dann. Ja, der Rest vom Gegnerteam. Ich bin das Gegnerteam. Du bist Mach ich. Oh. Oh. Ah. Zieh's durch, Vega, zieh's durch. Ich bin mittig. Nein! Abgelenkt. No! Jetzt Was, Rocca? ist Rotti voll am Die fallen Schrotten. weg und dann bist du nicht Hey, der andere unten aus der Luft. Big Save war das gewesen. Oder Epic sogar. Ah, nicht? Nein! Ich Hanne! Oh mein Gott. Ja, in der einen ist es fertig. Ich bin nicht super gerade drauf gewesen, dann habe ich den Joystick links geschossen. Ah, rechts drücken. Ich gebe ihnen voll Pass. Merci dir. Ah. Vega, du bist scheiße. Geh, geh. Aber wie tun wir in der Luft leicht nachher korrigieren? Das ist hure scheiße. Ja, ich bin nicht sauber zentral auf den Ball gewesen. Ich hätte ihn fast nicht sauber getroffen. Oh, Rocca. Nein! Money Rain! Nein, der Nein. Das ist gut. Schau, ich bin voll bereit. Nein, du wärst Oh, ich sangle. Rocca? Ja. Oh, sie. Führen. Führen mit dir. Ja, ich hab gemeint, ich bleibe hinten, aber easy. Ich brauche keinen Boost. Nein, Vega, mach's nicht! Hey, hey, go, go, go! Nein! Oh mein Gott. Anna. Fucking Piss. Oh, Ich habe wieder Boost und sie sind genau mit dir. Ist da Mitte? Ja, Heute ist- Er ist noch hot in fire. Was sind Feier, ne? Keine Ahnung. Ja, das muss langsam schon schlimm sein für euch, oder? Ah. Also, die ganze Zeit verlieren ist eigentlich schon nicht witzig, oder? In dem Spiel. Hey, wir nehmen das. Jetzt. Oh, look, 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 look. Nein. Nicht Ansatz. Wow, der Anu, ey. Hure. Schau das an. Schau jetzt der Anu. Ah, der meine wär nice Sekunde gewesen. zu spät. Der wär Ein nice. bisschen, ja, Ja, nein, ein ich bin zu bisschen. früh. Zu früh. Ihr müsst Ich beide. geh, ich geh, ich geh. Komm oben, runter. Oben, oben. Der ist in die Hose. Einer hat müssen Becky! richtig stehen, wäre drin gewesen. Aha. Mega plötzlich von der Vorne. Oh. Wieso? Weil es noch 40 Sekunden. Oh, der kommt! Oh, nice, danke. Der kommt! Ja, genau. Lass sie kein Ehrengol machen! Ja, das wird eins. Nein! Ja! Gut Job. Nein, Was gibt's jetzt auch? Schau, was hat der Ball gemacht? Aber bei null, hä? Bei null. Hey. Letzte Oh. Sekunde. Wow. Wirklich letzte Sekunde? Ja, bei null. Krass. Easy, machen wir mal Unterbruch. Ja, ich würde sagen, was kann ich machen? Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Einen schönen. Zusammen. Ja.